Hallo liebe Kinder, mein Name ist Florian und ich freue mich sehr, dass ihr hier alle gekommen seid, um die Zauberei mitzuerleben. Ja, ich frage mich immer wieder, wie kommt der Weihnachtsmann eigentlich in die Häuser rein? Also ich hätte da eine Idee. Ja, sag mal. Also meine Idee ist, dass der Weihnachtsmann durch den Kamin steigt. Denn er fliegt ja sowieso hoch oben am Himmel und dann könnte er doch einfach kurz aus seinem Schlitten aussteigen und durch den Kamin in die Häuser steigen, denn der Kamin, der ist ja nicht verschlossen, so wie die Türen. Gute Idee. Und wollen wir das mal ausprobieren? Ich habe nämlich gesehen, dass in deiner Spielzeugkiste so kleine Klötzchen sind, wo der Weihnachtsmann drauf abgebildet ist. Oh ja, das machen wir. Na gut, dann hol doch mal deine Klötze und dann kann's losgehen. So, hier ist ein kleines Podest. Dann haben wir hier die Beine vom Weihnachtsmann. Dann haben wir hier den Körper und zum Schluss den Kopf. Da ist er. Okay. So, und jetzt geht's los. Also ich denke, zuerst schlüpft der Weihnachtsmann mit den Beinen durch den Kamin. Dann stellst du sie hier mal auf. Haben wir eigentlich einen Kamin? Na klar, da in der Kiste. Ich hole ihn. Moment. Also die Beine zuerst. So, sind drin. Echo, Echo. Sehr schön. So, jetzt kommt der Körper. Ist auch drin. Und zum Schluss kommt der Kopf. Wollte ich auch gerade sagen. So, alles Taletti. Das sollte funktionieren. Also der Weihnachtsmann rutscht jetzt durch den Kamin ins Zimmer. Okay, los. Und hat es geklappt? Schauen wir mal nach. Oh nein, das gibt's doch nicht. Hals über Kopf ist er doch irgendwie verkehrt rum angekommen. Wie konnte das passieren? Ich weiß auch nicht, du hast doch alles richtig gemacht und die Teile richtig reingetan, oder? Okay. Das war der erste Versuch. Also noch einmal der zweite Versuch. Okay, also als erstes. Als erstes kommen eindeutig die Beine. So, sind das die Beine? Ja, okay, los geht's. Jetzt kommt der dicke Bauch. Da ist er. Und als letztes Kommt der Kopf. wollte ich auch gerade sagen. Alles drin. Sollte klappen, oder? Drückt die Daumen, liebe Kinder. Ja, drück die Daumen, denn das wäre ja ganz fatal, wenn der Weihnachtsmann jedes Mal komplett verdreht ankommt. Schauen wir mal, was jetzt passiert ist. Der Weihnachtsmann rutscht jetzt also durch den Kamin zum Wohnzimmer durch und sollte ja in dem Kamin unten wieder ankommen. Schauen wir nach. Also. Hat es diesmal funktioniert? Wollen wir mal nachschauen? Ah, wieder nix. Mann, das geht doch gar nicht. Wenn er zuerst mit dem Kopf aufschlägt, dann tut er sich doch weh, das haut nicht hin. Ach je, vielleicht können wir was zaubern? Was meinst du?
Ja, das können wir machen. Das ist eine gute Idee. Und während du hier schon mal so ein bisschen aufräumst, überlege ich mir einen Zauberspruch, dass es dieses Mal klappt. Okay, also, diesmal machen wir nichts verkehrt. Als allererstes kommen die Beine und dann kommt der dicke Bauch und erst zum Schluss und nicht als erstes der Kopf. Wollte ich auch gerade sagen. Wenn er sonst mit dem Kopf zuerst ausschlägt, das tut sehr, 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 sehr weh. Vielleicht könntest du noch ein sehr einbauen. Okay. So, jetzt also der Weihnachtsmann. Dritter Versuch. Noch einmal ganz fest die Daumen gedrückt und den Zauberspruch gesprochen. Machst du das? Ja, das übernehme ich. Okay. Fang an. Hokus pokus fidibus. Ei der Daus, der Weihnachtsmann kommt unten richtig raus. Ob es geklappt hat, zeigen wir euch das nächste Mal. Ha! Kleiner Scherz. Das gucken wir jetzt. Okay? Also los. Weg mit dem Kamin. Wollen wir doch mal sehen, ob das diesmal funktioniert hat? Ja, hurra, jetzt kann Weihnachten kommen. In diesem Sinne wünsche ich euch allen frohe Weihnachten und tschüss, bis zum nächsten Mal, sagt euer Florian. Tschüssi.